ist aus, wir gehen nach Haus. Mein Licht ist aus, ich gehe nach Haus.
euch vorstellen. Michael Engels, Dieter Heere, Sven Leibbrand, Andreas Otte, Jochen Weinke, Moritz Groß, Rainer Henrizi, Olaf Weber, Marius Knöbel, Rainer Becker, Mike Schieber, Michael Mack, Armin Stefan, Florian P. und Sebastian Schmidt-Focke. Und auch diese Gruppe wurde betreut und trainiert von Nadine Becker und Christina Wagner. Ihr seid der Meinung, das war? Könnt ihr noch mal? Haben wir alle Zugabe. Bereit? Aufhören. Und das war sie, unsere Showdarstellung am heutigen Abend. Mit dem Mikro, das üben wir noch ein bisschen. Ja, Leute.